Im Rahmen der Vorlesung Smart Home im Studiengang Computer Science and Media an der Hochschule der Medien wurde im Sommersemester 2021 die Wetterstation Weather.io entwickelt. Mithilfe von verschiedenen Sensoren erfasst Weather.io sowohl im Außen- als auch im Innenbereich Messdaten und speichert diese in einer Datenbank. Die Ergebnisse werden anschließend in einer personalisierbaren Web-Applikation grafisch dargestellt. Im Lieferumfang sind 2 Sensorpakete enthalten. Das Paket für den Außenbereich besteht aus einem Controller und einem BME280-Sensor, der Temperatur, Luftfeuchtigkeit und Luftdruck misst. Das Paket für den Innenraum enthält ebenfalls einen Controller, einen BME280-Sensor und zusätzlich einen MQ135-Sensor für die Messung der Innenraumluftqualität. Für die beiden Sensorpakete wurde jeweils ein Gehäuse mit dem 3D-Drucker angefertigt. Der Server und somit das Rückgrat der Wetterstation wird auf einem Raspberry Pi gehostet. Dadurch kann von allen Geräten im Heimnetzwerk auf die Wetterstation zugegriffen werden. Auch ohne Anmeldung in der Applikation sind so alle Messdaten der Wetterstation wie die aktuelle Temperatur und Luftfeuchtigkeit und das aktuelle Wetter einsehbar. Das Dashboard ist das Herzstück der Angular-Anwendung. Dieses besteht aus vielen Widgets. Durch eine adaptive Anordnung dieser Widgets werden immer die aktuell wichtigsten Informationen, wie beispielsweise eine schlechte Innenraumluftqualität, an erster Stelle angezeigt. Durch das Klicken auf ein Widget können weitere Informationen angezeigt werden. Zum Beispiel kann man bei der Historie die Daten nach Tagen oder Wochen filtern und so einen tieferen Einblick in den vergangenen Wetterverlauf bekommen. Ein weiteres Highlight der Wetterstation ist die Wettervorhersage, welche von uns selbst basierend auf dem Zambretti-Algorithmus implementiert wurde. Während der gesamten Entwicklung wurde der individuelle Nutzende und dessen Anforderungen stets beachtet. Hierfür haben wir Benutzerprofile auf Basis von Interviews entwickelt und entsprechende Personalisierungsoptionen implementiert. Mithilfe der Einbindung von OpenApe konnte die Personalisierung vereinfacht werden, sodass der Nutzende seine bestehenden Anpassungen auf die Anwendung synchronisieren kann. Im Hinblick auf Menschen mit Achromatopsie wurde ein High-Contrast-Mode eingebaut, damit diese verwendete Farben einfacher unterscheiden können. Zusätzlich können Nutzende ihre Pollenallergien eintragen, um auf dem Dashboard nur die für sie relevanten Informationen zum aktuellen Pollenflug zu sehen. Eine weitere Personalisierungsfunktion ist die anpassbare Schriftgröße. Des Weiteren wurde eine Reduce-Motion-Funktion, die die Animationen der Applikation unterdrückt, eingebaut. Auch eine Self-Voicing-Funktion wurde implementiert, sodass Nutzende mit eingeschränktem Sehverhalten sich alle Informationen auch laut vorlesen lassen können. Im Verlaufe des Tages wird es regnen. Tendenz konsistent.